Zombie Apocalypse. Hallo und herzlich willkommen zu meinem nächsten Spaßvideo. Diesmal habe ich hier von Wildtoys den 124.017 bekommen. Dafür schon mal wieder mal ein Dankeschön an den Buddy, der mir das hier für das Video zur Verfügung stellt. Und das packen wir doch jetzt mal gemeinsam aus und schauen mal, was alles da drin ist. Das soll auch die verbesserte Version sein. Was jetzt da zu den anderen jetzt nicht besser war, weiß ich nicht. Wissen wahrscheinlich andere besser, aber auf jeden Fall steht das hier auf der Webseite verbesserte Version. Also ich hoffe mal, hier steht dann irgendwas noch so mit 2.0 oder irgendwie so. Ich gehe jetzt mal davon aus. Mountain Rock Desert Offroad. Dann mal hier. Kann man irgendwas sehen, was hier besser ist? Nee, Brushless Motor. Nee, ich dachte, das ist ja zumindest irgendwo 2.0. Also auf der Webseite steht irgendwas drauf noch mit V2. Also hier finde ich jetzt nicht wirklich ein V2, aber das ist hier, kann man das ja nochmal sehen. So, die 124.017. So, dann packen wir das mal beiseite. Dann schauen wir mal, was wir alles hier so Schönes haben. Ja, schon mal Handbuch. Da ich jetzt mal davon aus, hier Maßstab 1:12, Vierradantrieb. Da steht auch noch mal drauf 124.017 und das Englisch. Also hätte mich jetzt gewundert, wenn da jetzt irgendwas ein bisschen in Deutsch bei wäre. Aber zumindest kann man hier sehen, wenn man mal so ein bisschen Probleme hat, wenn man das mal so ein bisschen auseinanderbauen muss oder so, dann kann man das ja noch so ein bisschen nachblättern. Das war wirklich hier, ja, alles Englisch. Also wie gesagt, hier jetzt weiter, wenn wirklich das einer mal hier komplett zerlegen muss, aus irgendwelchen Gründen auch immer. Also der Grund wissen wir ja, wie kaputt die fahren ist. Dann haben wir hier schon mal das Ladegerät, wenn man das so nennen darf, also USB. Also wird definitiv jetzt nicht am Computer, Laptop oder irgendwie so mit anschließen. Lieber mal so ein extra Stecker hier, sowas. Sowas wird denn hier definitiv benutzen. Also Computer traue ich da jetzt nicht wirklich den Frieden. So, packen wir mal weg. Ja, meiner. Dann haben wir hier noch so einen kleinen Minischlüssel. Da kann man ja dann hier Reifen wechseln. Oder was weiß ich auch immer, was man damit noch so alles mitmachen kann. Und dann packen wir das mal beiseite. Und dann kommen wir mal zu dem guten Stück. Wie kriegen wir den jetzt am besten raus? Erstmal bestimmt hier die Funke. Glitzert ja schon mal schön im Blau. Also das gefällt mir ja schon mal. So, da ist nichts weiter drin. Kann man hier was sehen? Na, ist ein bisschen klein, muss man auf jeden Fall anleiten. Also ich hatte gerade hier eine rote Lampe. Ja, so, konnte man ja kurz sehen. Ist aber nicht schlecht zum Trimmen. Ja, zum Trimmen. 1, 2, 3, 4. Bestimmt wegen Kanal. Also muss man auf jeden Fall nochmal eine Anleitung schauen, aber ich finde jetzt, wenn ich mir hier die von meinen Relay anschaue, die ist auch nicht so schwer. Aber die liegt aber trotzdem gut in der Hand. Kann man schön mit einer Hand bedienen. Also wenn man jetzt noch dabei filmen will, was wir ja auch noch machen. Ja, cool. So, dann packen wir mal wieder weg. So, dann packen wir hier auch mal beiseite. Und dann kommen wir mal zu das gute Stück.
Haben wir hier noch? Hier so Versandsalz, wie ich das so schön immer nenne. Okay. Wir will ja nicht so mit Gewalt rausreißen. Haben wir drin? Nee. Da haben wir das gute Stück. Das sieht doch schon mal richtig klasse aus. Ja, sieht man. Vierrad. Hat auch Lampen. Da jetzt irgendwas gesehen haben, müsste hier irgendwo was leuchten. Oder ich habe auf der falschen Seite geschaut. Also das ist schon mal, sieht ja echt schon mal nicht schlecht aus. Also vom Gewicht geht auch. Fühlt sich an wie ein Liter Milch. So, dann nehmen wir mal, was haben wir hier noch drin? Da haben wir nichts. Dann machen wir erstmal einen Deckel drauf. Ja. Dann können wir das Auto hier oben raufstellen. Nehmen wir jetzt noch ein bisschen was? Ja. So, dann machen wir hier die Klammern mal ab. Aufheben. Also bei den Klammern hätten sie noch irgendwie, ja, sich noch ein bisschen was Besseres haben einfallen lassen können. Oh, das ist schon mal nicht schlecht. Na, viel Platz haben wir hier nicht. Also allzu einen größeren Akku kann man hier, wie ich jetzt sehe, jetzt nicht einbauen. Also von der Höhe schon, aber jetzt nicht von der Länge. Was haben wir denn hier überhaupt für einen Akku? Wo steht denn das drauf? Ach ey, 7,4 Volt, 2200 Milliampere. Und bestimmt 2S. Also sind hier nur so eine flachen Akkus. Aber reicht. Irgendwas mit Fahrzeit, was habe ich gelesen? 8 Minuten. Ja, also wenn man nur Voll Speed macht, gehe ich jetzt mal davon aus. Ja, ist ein bisschen fummelig. Ja. Also fand ich jetzt mit so einem Deckel irgendwie ein bisschen besser. Vielleicht kann man da noch was umbauen. Ja, sieht jetzt nicht wirklich danach aus. Aber gut, so, dann zeige ich das euch mal. Hier am Motor sind die Kabel eigentlich auch schon wieder ein bisschen, ich weiß nicht, ob man das so schön sehen kann. Also ich finde die ein bisschen zu dicht dran. Das ist ja hier so ein Kühlrippen. Ja, sieht aus wie so ein Kühlrippending, einfach nochmal über den Motor gezogen. Und na, schauen wir mal, wie warm das wird. Das werden wir dann natürlich auch dann nochmal auschecken. Die Hitze, wenn man hier schön Speed geben, hoch, runter, links, rechts. Und dann mal sehen, wie warm der Motor wird. Also hier haben wir ja so einen kleinen Mini-Lüfter. Und da war auch gleich ja hier so ein kleinen Mini-Einschalter. Das machen wir da einfach mal an. Das machen wir da. Fühlt sich auch ein bisschen robust an. So, wo haben wir die Funke? Wird ja wie immer gesagt, erst die Funke einschalten. Machen wir. Hat geblinkt. Mal schauen, ob wir hier ein bisschen Saft drauf haben. Das dafür reicht. So. Ja. So, habt ihr gehört? Da kam die Melodie. Hier können wir nochmal ausmachen. Da kam auch so eine kleine Lampe. Ich weiß nicht, ob man das jetzt sieht. Da, ich weiß nicht, ob ihr das jetzt kurz gesehen habt. Aber hier war gleich eine Lampe gewesen. So, Verbindung hat er ja. Hat ein bisschen gebiebt. Ja, wahrscheinlich in der anderen Hand nehmen. So. Ja, viel Saft hat er ja nicht drauf. Akku war ja mit bei. Klar, der durfte leer sein. Aber wir haben ja hier, mal sehen, was er da macht.
Also auf jeden Fall erstmal Akku vollladen. Ich weiß nicht, ob ihr den Lüfter so hören könnt. Die Geräuschkulisse. Also das geht. So, dann machen wir auf jeden Fall erstmal aus. Also man muss auf jeden Fall erstmal Akku vollladen. Also das war jetzt hier nur mal so kurz zum Testen, ob er überhaupt anspringt, ob sich hier irgendwas bewegt. Und ich finde schon mal, ja, Dämpfer finde ich jetzt in Ordnung. Ja, hat was. Das ist hier das Chassis. Ne, ist kein Plastik. Ich weiß jetzt nicht, ob das Metall ist. Ich gehe jetzt mal irgendwie davon aus. Aber das finde ich schon mal besser wie dieses Plastik immer. Also finde ich jetzt, weiß nicht, ob es da irgendwelche Nachteile bei denen gibt. Aber ich persönlich finde das ein bisschen besser. Also gefällt mir jetzt ein bisschen besser. Ja, was gibt es jetzt noch zu sagen? Also jetzt haben wir das Ding ja immer ausgepackt. Heute ist natürlich das Wetter auch ein bisschen scheiße, weil das regnet. Also wenn wir die nächsten Tage nochmal machen, ein kleines Außenvideo, das hänge ich dann auch noch mit dran. Also nicht abschalten. Kann auf jeden Fall ja, ein bisschen spaßig werden. Dann werden wir so ein bisschen so auf Rasen testen. Na, ich hoffe mal, dass der Sand nicht allzu nass ist, denn ich finde ja viel schöner, wenn das so ein bisschen so staubt. Das gefällt mir persönlich besser. Und ja, und dann noch ein bisschen Asphalt, wenn wir da noch ein bisschen was finden. Und dann sehen wir uns beim Außenvideo. Bleibt dran, bis gleich. So, guten Morgen und herzlich willkommen. Jetzt haben wir hier unseren Spaßchen-Teil. Und zwar unseren Außentest. Das gute Stück brummt schon. Lampe von der Funke ist auch schon an. Also das heißt, wir können ja gleich richtig Gas geben. Ich habe hier noch meinen kleinen Mini-Speedometer bei. Dann können wir auch noch mal feststellen, ob das Ding hier auch laut Verpackung irgendwie 70 km/h fährt. Oder zumindest knappe 70 km/h. Das wäre schön. Weil hier mal ja schön auf dem Tempelhofer Feld eine schöne Strecke. Also das heißt, da ist eigentlich nicht so viel, wo wir drüber stolpern können. Und bleibt dran, gleich geht's weiter. So. Na, das Ding geht aber echt gut ab. Na, super gemacht. Also so sieht das schon mal von unten aus. Fahr mal hier so vorbei.
jetzt hat er was. Gut. Passt. Mal zeigen hier das Ding. So, jetzt machen wir hier einen Speedtest. Hier ist mein kleiner Speedometer. Schon alles eingestellt. Hier Auto kmh. Genau, da bewegt sich schon was. Und ja, dann gucken wir mal. Ah, lustige Fahrradfahrer. So, dann fahren wir her. Mal sehen, was das schon anzeigt. Was zeigt er da an? Hä? Kalorien? 79 Meter. Ah, das hat beim letzten Mal auch gehabt. Ist ja nicht, wo er mir. Da, 58. 58 km/h. Also irgendwie fehlt noch ein bisschen. Aber wir müssen noch ein bisschen mehr auf Strecke machen. Ja, Reifenwechsel haben wir ja auch noch. Ja, da unten hat er da zusammengerechnet mit 58 km/h. Aber wir heben hier nochmal, machen nochmal hier richtig, vielleicht den Weg ein bisschen länger. Vielleicht muss er ja erstmal so ein bisschen in die Gänge kommen. So, jetzt muss man auf jeden Fall hinlaufen. So, Kollege ist gerade mit seinem Fahrrad hingefahren, war ein bisschen zu weit zum Laufen. Und jetzt kicken wir mal. Ich hoffe, das kann man hier sehen. 64,2. Also das geht, wenn er 70, aber was hast du gesagt, er soll 75 haben, wa? Ja, steht auf dem Karton. Aber vielleicht mit einem stärkeren Akku. Weil das sind ja jetzt Akkus 2S, wa? Ja, mit 2S. Also wenn man 3S hier drin knüppelt, vielleicht kommt er dann auf seine 75. Aber so 64 ist ja schon mal völlig in Ordnung. Also finde ich jetzt ja nicht mal so schlecht. Aber wir können ja noch mal Reifen wechseln. Wir haben ja hier noch ein paar lustige Straßenräder von Really, also genau passend. Und dann testen wir da gleich noch mal. Gut, also bleibt dran, wir machen gleich noch mal einen Test. So, nach gefühlter 8 Stunden haben wir jetzt die Reifen gewechselt. Hatten wir ja noch Glück gehabt, sonst hätten wir da diesen komischen Dingsbolzen da verloren. Und jetzt testen wir mal hier mit so Straßenreifen. So, dann kicken wir mal. Am besten den ohne Hund. So, mal sehen, was da sagt. Dann kommen wir ran. Mal sehen, ob er jetzt ein bisschen schneller ist. Nee, also 64,2 war immer noch der höchste. Also das heißt, wir liegen immer noch drunter. Kennen ja noch mal an und aus.
So, jetzt haben wir den hier nochmal resettet. Also es steht jetzt hier alles auf 0. Und dann kicken wir mal jetzt. Mal sehen, was wir jetzt anzeigen. So, los geht's. Ja, das ist mal schön mit Anlauf. Machen wir ja ein bisschen. So, dann kicken wir mal. Sehen, was er jetzt anzeigt. Jetzt müssen wir ja wieder hier mit dieser Kamera. Wo war das denn? Wo ist jetzt mit dieser Kamera? Muss ich jetzt zu Hause schon wieder auslesen? So, jetzt haben wir hier die Einstellung mal wieder rausgefunden. Ja, das Speedometer ist hier ein bisschen Grütze, aber ich hoffe, ihr könnt es sehen. 58,6 km/h hatten wir jetzt gehabt. Wir können ja gleich mal nochmal fahren. Mal sehen. Machen wir nochmal. Akku ist ja eigentlich noch voll. Jetzt haben wir ja auch mehr Auslauf. Jetzt ist gerade keiner hier. Naja, wenn du gleich Vollgas gibst, schlittert der gleich, wa? So, dann kommen wir wieder ran. Kronkorken mitgenommen. So. Sind wir wieder bei 64,6. Also ich glaube bei 2S ist glaube ich bei der Geschwindigkeit Ende. Also müssen wir mal kicken, dass wir dann hier wirklich dann nochmal ein 3S Lipo rinknallen. Aber 64,6 finde ich jetzt eigentlich völlig in Ordnung. Also gut, okay, laut Verpackung, was hast du gesagt, 75 war. Also die erreichen wir nicht, das ist ja fast wie mit dem Black Rocket, das erreichen wir ja ohne, was da drauf steht. Aber 64,6 finde ich eigentlich jetzt völlig in Ordnung, also da kann man jetzt nicht meckern. Also dafür, dass man ja überall mit denen hier fahren kann. Driften tut er ja auch richtig cool. Also ist schon ein kleiner Spaßfaktor, den man hier hat. Achso, jetzt ist die Zeit nicht. So, lassen wir ein bisschen laufen. Das kann ich ja wieder rausschneiden. So, hallo, jetzt kommen wir noch mal zum Schluss und zwar mit einem Fazit, so einen ganz kurzen. Die Straßenreifen ist wahrscheinlich hier für die Landebahn nicht allzu besonders gut, weil die zu glatt sind, also dann huppelt da so ein bisschen. Von der Geschwindigkeit mit seiner 75, wie in der Verpackung draufsteht, da muss man wahrscheinlich dann einen 3S-Akku nehmen, weil wir hatten ja hier, was haben wir gemessen, der zeigt mir gerade noch an, 64,6. Ja, ist eigentlich trotzdem noch in Ordnung. Also 64 finde ich jetzt ja nicht mal so langsam. Aber wenn auf der Verpackung drauf steht 75, dann sollte er ja schon so im Schnitt irgendwie 73, 72 sollte er denn schon haben. Der wurde ja mit E-Akku geholt. Was war der? 2200 Milliampere. Da konnten wir auf jeden Fall mehr wie 10 Minuten. Wir sind ja hier so hin und her gedriftet. Also ja, hat man auf jeden Fall Fahrspaß. Aber einen Akku finde ich persönlich immer ein bisschen zu wenig. Holt euch lieber einen zweiten oder einen dritten noch mit dazu. Sonst gibt es eigentlich im Großen und Ganzen hier nichts zu sagen. Reifen lassen sich gut wechseln. Hier hat man eben ja noch Probleme gehabt, weil das Dings hier noch drin geblieben ist. Dann hat er sich nicht so richtig bewegt. Sonst gibt es nichts zu sagen. Also ich finde den hier ja nicht mal so schlecht. Also
macht irgendwie Spaß, das kleine Ding. Aber ich bin lieber eher für eine Nummer größer. Aber trotzdem, schönen Dank an den Buddy, dass wir das hier so ein bisschen auschecken durften. Hier zusammen. Der darf auch mal hier ein bisschen so die Kamera halten, wenn er Ober zu tun hat. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt einen Daumen hoch, würde mich freuen. Oder abonniert mich, dann seid ihr sowieso auf dem Laufenden. Demnächst, ich hoffe mal, die nächsten Tage kommt noch mein Motor vom Black Rocket. Der hat sich verabschiedet und dann machen wir davon auch noch ein Video, wie man Motor wechselt. Ja, dann sage ich mal, bleibt dran, habt Spaß mit euren Sachen und bis zum nächsten Spaßvideo. Tschö, tschö.